Hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier aus der Aquarellwerkstatt. Ich bin Barbara Hirsekorn und das ist mein YouTube-Kanal rund ums Thema Aquarell. Im heutigen Video geht es um das Erreichen von Ähnlichkeit im Porträt. Wenn du eine dir bekannte Person, einen Verwandten oder einen guten Freund porträtieren möchtest, dann ist es natürlich schön, wenn das Porträt der betreffenden Person auch ähnlich sieht. Es gibt ein paar Transfermethoden, die uns das Erreichen von Ähnlichkeit erleichtern können, wie zum Beispiel die Rastermethode oder das Übertragen der großen Formen mit verschiedenen Hilfsmitteln. Heute im Video geht es aber um das ganz klassische Porträtmalen direkt vor dem Modell oder vom Foto, so wie es die alten Meister schon gemacht haben. Ich zeige dir im Video 4 wichtige Tricks, die ich verwende, um meinen Porträts Ähnlichkeit zu verleihen. Dies ist das 14. Video aus der Reihe Porträt mit Bela. Heute leider, wie ihr seht, ohne Bela. Bela ist extra aus Süddeutschland für ein paar Tage in den Norden zu mir gekommen, um diese Porträtreihe jetzt fortzusetzen. Wir wollten das Video für euch gemeinsam aufnehmen, aber Bela ist krank geworden. Und während er jetzt seine Erkältung auskuriert, werde ich hier also alleine für euch malen. Ich hoffe, ihr habt viel Freude am Video. Das Erzeugen von Ähnlichkeit ist in der Porträtmalerei natürlich ein ganz wesentlicher Aspekt. Es soll in diesem Video um 4 wichtige Parameter gehen, die dir helfen können, die Proportionen und Abstände der Teile des Gesichts noch besser in deinen Porträts zu überprüfen. Du hast dich ja vielleicht während unserer Porträtreihe schon mit dem Loomis-Kopf und den einzelnen Teilen des Gesichts beschäftigt. Dazu haben wir einige Videos hier gemacht und falls du dieses Vorwissen noch nicht hast, empfehle ich dir zunächst einmal diese Videos auch anzuschauen. Grundlegende Aufbausysteme wie zum Beispiel der Loomis-Kopf sind zunächst einmal ganz wichtig, um die Proportionen im Gesicht zu verstehen und einzusetzen. Für das Erzeugen von Ähnlichkeit eignen sie sich aber nicht, denn es entstehen immer nur standardisierte Gesichter. Jeder Mensch ist bekanntlich unterschiedlich und menschliche Gesichtszüge, obwohl sie sich alle ähneln, können ganz verschieden in ihren Abmessungen und Stellungen zueinander sein. Obwohl wir alle Nase, Augen und Mund haben, gibt es in deren Anordnung so viele Möglichkeiten. Und sobald sich da eine kleine Unschärfe einstellt in deiner Zeichnung, ist es mit der Ähnlichkeit dahin. Um die Sache entspannt anzugehen, empfehle ich dir auf alle Fälle, zunächst mit Gesichtern zu üben, die dir unbekannt sind. Super als Trainingsobjekte eignen sich auch Skulpturen, also Gesichter aus Stein, und in jedem Fall sollte dein Referenzfoto oder dein Modell, das vor dir sitzt, gut ausgeleuchtet sein. Am schwierigsten ist es, wirklich bekannte Personen zu porträtieren. Ein schöner Ausspruch von John Singer Sargent, einem von mir sehr verehrten, berühmten Porträtmaler des vorigen Jahrhunderts, lautet: Immer, wenn ich ein Porträt gemalt habe, habe ich einen Freund verloren. Das ist ein lustiger Satz, aber ein bisschen Wahrheit steckt meiner Meinung nach darin, denn die Ähnlichkeit so weit zu treffen, dass der Porträtierte sich wirklich in jedem Fall wiedererkennt, ist nicht so einfach. Zu einem völlig korrekt dargestellten Porträtantlitz kommt natürlich auch noch das Einfangen des Wesens des Porträtierten. Dazu kommt, dass wir uns auch alle unterschiedlich wahrnehmen und der Porträtierte vielleicht eine ganz andere Ansicht von sich selber hat. Es ist also ein komplexes Thema und alles nicht so einfach, aber wir begeben uns auf den Weg und üben. In 3 Tagen wirst du wahrscheinlich nicht zum perfekten Porträtmaler werden. Beharrliches Üben, einfach immer wieder dir eine Aufgabe vornehmen und dann die nächste Aufgabe, führt aber auf alle Fälle zu einer Verbesserung deiner Bilder. Jetzt geht's los mit dem Video. Viel Spaß dabei! Sehr schön ausgeleuchtete, im Sonnenschein liegende Gesichter gibt es auf der Internetseite von Earthworld. Diese Porträtfotos sind auch freigegeben zum künstlerischen Umsetzen. Du kannst entweder auf Instagram gucken oder direkt im Internet auf der Website dieses Fotografen. Und alle Referenzfotos, die ich heute hier verwende, sind auch daher. Nun also zu meinen 4 wichtigsten Messpunkten im Gesicht, die ich jedes Mal überprüfe, wenn ich ein Porträt malen möchte. Ich möchte dir das jetzt hier gleich zeigen, deswegen beginne ich jetzt kurz mit der Umrisslinie hier dieses Gesichtes. Das wäre jetzt der erste Start, wie ich jetzt dieses Porträt hier beginnen würde. Und wenn ich jetzt hier die Umrisslinie der Haare zunächst einsetze, schaue ich vor allen Dingen nach diesem Leerraum, der hier entsteht. Wichtig dafür ist, wenn du jetzt üben möchtest, dass du dir das zu zeichnende Bild
in der gleichen Größe überträgst, wie dein Referenzfoto ist. Das macht die Sache zunächst einfacher und wenn du das dann sicher kannst, kannst du auch mit Vergrößerung oder Verkleinerung experimentieren. Ich möchte jetzt auch die Kopfform noch ganz grob hier rein skizzieren. Schaue jetzt wieder nach den Leerräumen bzw. den Strecken, die ich jetzt hier habe, um das ganz grob zu skizzieren. Und nachher fange ich an zu messen und da zeige ich dir dann meine 4, wirklich für mich, was ich für mich herausgestellt habe, die 4 wichtigsten Messpunkte. So, jetzt muss ich sehen, dass ich hier nicht zu weit rauskomme. Hier sehe ich einen etwas größeren Abstand. Das Erste, wovon ich immer ausgehe, gerade in solchen Dreiviertelporträts, ist die Mittellinie des gesamten Kopfes. Ich zeichne das hier mal mit einem weißen Farbstift ein. Vorhin hat er noch geschrieben. Hier am Scheitel kann man es ganz gut erkennen. Kleine Biegung hier zwischen den Augen in der Mitte, dann auf die Mitte. Also bei der Nase können wir die Mitte des Kopfes halt nicht genau sehen, weil die Nase hier herausragt. Das heißt, ich gehe dann direkt hier auf die Mitte der Oberlippe, Mitte Unterlippe und dann da, wo ich ungefähr die Mitte des Kinns vermute. Ich ziehe das Ganze nochmal mit einem schwarzen Stift nach, damit man es besser sehen kann. Das ist die Mittellinie, habe ich gesagt, die ihr jetzt hier seht. Ich übertrage mir jetzt diese Mittellinie hier auf mein Modell und messe mir von der Mittellinie zur rechten und zur linken Formatseite diese Strecke kurz ab, dass das so einigermaßen stimmt. Jetzt geht es relativ gerade runter hier, würde ich sagen. Vielleicht mit einer ganz kleinen Biegung nach hier. Und nun, bevor ich jetzt diese Form hier, die bei der Umrisslinie nicht ganz gestimmt hat, korrigiere, messe ich zunächst die Abstände der einzelnen Ebenen hier der Gesichtszüge mir genau aus. Ich beginne hier mit dem Haaransatz und schaue mir an diese Strecke vom Oberseite des Haares bis zum Haaransatz. Und dann komme ich hier schon zu einer kleinen Korrektur meiner gefundenen Form von vorhin. Jetzt messe ich nach unten, kann ich auch so mit dem Bleistift abmessen, bis zur Mittellinie durch die Augen. Mit ganz zarten Strichen zunächst. Dann wird gemessen von der Mittellinie der Augen, also von diesem Punkt hier, zur Unterseite der Nase, da wo die Nase zu Ende ist. Dann messe ich aus, wo sich die Trennung zwischen Ober- und Unterlippe befindet. Und zum Schluss noch die letzte Strecke zwischen Trennung der Ober- und Unterlippe bis hin zum Kinn. Und da sehe ich, muss hier noch ein klein bisschen nach unten gehen. Wenn ich diese Punkte gefunden habe, überprüfe ich den Winkel hier der einzelnen Gesichtsteile, Haaransatz, Augen, Nasengrund, Mundwinkel, von Mundwinkel zu Mundwinkel muss parallel sein und das Kinn jetzt hier bei älteren Menschen natürlich nicht mehr ganz so definiert wie bei jüngeren Menschen, aber auch diese ganzen Gesichtswinkel hier müssen parallel zueinander sein. Das war also die erste wichtige Sache, die Mittelachse suchen im Gesicht. Und die zweite wichtige Sache ist Ausmessen der einzelnen Abstände hier. Das dritte, was ich mir jetzt einzeichne, ist das sogenannte Gesichtsdreieck oder Augengesichtsdreieck. Das geht folgendermaßen. Ich schaue mir den Mittelpunkt der Pupille
des Modells an und verbinde diesen Mittelpunkt hier. In diesem Fall kann ich es nur schätzen, also da, wo ich jetzt hier die Iris ungefähr und die Pupille vermute. Dieser Mittelpunkt wird verbunden mit der Unterkante der Nase, und zwar der Nasenmitte. Und es entsteht ein Dreieck, das jetzt hier eine sehr spannende Form hat. Und dieses Dreieck ist tatsächlich für jeden Menschen sehr, sehr individuell. Es gibt Menschen mit längeren Nasen, da ist das viel langgezogener, oder mit eng stehenden Augen, mit weit stehenden Augen. Also dieses Dreieck sich einzuzeichnen und sich dann auch daran zu halten, ist eins der allerwichtigsten Messungen, die man vornehmen kann. Ich gehe also von der Mittellinie aus hier und messe diesen Abstand und den auf der linken Seite, viel kleiner, ungefähr halb so klein. Und dann verbinde ich mit dem Punkt hier und hier. Ganz leicht nur, weil das sind jetzt wirklich nur Hilfslinien. Jetzt sehe ich, was hier noch an Strecke übrig bleibt zum Gesichtsrand und kann jetzt hier noch einmal ein bisschen das korrigieren, was ich vorhin ja relativ zügig, nur um mich zu orientieren und um einen Anfang zu haben, reingesetzt habe. Und hier haben wir eine weite, weite Strecke, die noch übrig bleibt. Vom Mittelpunkt des Auges bis hin zum Haaransatz. Das kommt aber hier ungefähr hin. Und hier beginnt dann das Ohr. Der vierte Tipp, den ich für dich habe, um dem Gesicht Ähnlichkeit jetzt zu geben, ist die Verbindung zwischen rechten und linken Kiefer. Bei älteren Menschen, wenn die Gesichtszüge schon weicher werden und etwas verschwimmen, ist das schwieriger zu sehen. Aber wir können uns das hier vorstellen. Wenn wir ungefähr schauen, wo Ihr Unterkiefer hier sich befinden würde, würde ich diesen Punkt hier lokalisieren und auf der anderen Seite diesen Punkt. Und diese beiden Punkte miteinander zu vergleichen und auch hier ruhig mal zu verbinden und zu sehen, dass auch die beiden Verbindungspunkte hier parallel sind zu diesen übrigen Linien, die wir schon im Gesicht gefunden haben. Das versuche ich jetzt hier von Kiefer zu Kiefer mir einzuzeichnen und komme jetzt wieder hier auf Referenzstrecken, die ich gut ansetzen kann, um hier nochmal die Form, die ich vorhin gefunden habe, etwas zu korrigieren. Nun kann ich mithilfe meiner gesetzten Formen, die ich hier schon für mich jetzt ganz genau gefunden habe, noch einmal schauen auf diese Leerform in Bezug auf die Mittellinie und sehe, dass ich hier noch nicht so ganz die richtige Form von diesem Dreieck hier erwischt habe. Hier geht die Linie etwas mehr nach außen und meistens in diesem Stadium des Übertragens drehe ich mir das Porträt auch um, weil ich jetzt noch einmal genauer erkennen kann, ohne darauf fixiert zu sein, dass es unbedingt jetzt das ähnliche Gesicht sein muss, schaut mein Gehirn jetzt eher nach den Formen hier und ich kann ein bisschen genauer arbeiten. Auch hier schauen wir noch mal diese Strecke hier an, auch etwas zu schmal. Und hier fängt es im Grunde genommen schon an. Da muss es etwas breiter raus. Jetzt benutze ich die Schatten als Landkarte sozusagen auf dem Gesicht. Das trage ich mir jetzt hier ein bisschen ein. Ich male immer noch keine Augen, Nase, Mund, sondern trage mir jetzt hier diese Schattenform wieder in Bezug auf mein Dreieck gesehen. Ja? Trage ich mir das hier ein. Hier kommt der Schatten direkt runter. Dann haben wir hier sozusagen ein Dreieck, was übrig bleibt und einen Schatten dahinter. Hier geht der Schatten runter. Hier gibt es einen Schatten unter dem Nasenloch.
und hier rüber, über die Mittellinie rüber. Und dann können wir hier unten gleich mit dem Mund weitermachen, weil wir den jetzt gut sehen. Hier so ein bisschen höher der Mund. Und der Schatten geht hier und hier. Hier gibt es eine schöne Verbindung zwischen Nasenflügel und Mundwinkel. Die können wir noch mal überprüfen, das stimmt einigermaßen. Okay, und jetzt werde ich zunächst die Schattenpartien hier im Gesicht schraffieren und wir werden schauen, ob das dann schon eine gewisse Ähnlichkeit entsteht. In diesem Stadium kann ich das Gesicht dann noch einmal umdrehen und schauen, ob ich hier die richtigen Schatten auch eingetragen habe. In der umgedrehten Version fällt mir das immer ein bisschen leichter, solche Formen hier genau einzutragen. Und ich mache jetzt hier auch weiter mit dem Auge. Hier war meine Mittellinie und daran kann ich mich jetzt hier orientieren. Jetzt ist es wichtig, auch die dunklen Haare hier anzudeuten, damit die Gesamtproportion des Kopfes ein bisschen besser zu sehen ist. Und deswegen werde ich jetzt hier erstmal dunkel schraffieren. Ich werde jetzt nicht die einzelnen Haare hier malen, sondern ich möchte nur diese dunkle Fläche haben, um zu zeigen, dass das Gesicht dann heller davor steht. So kann man vorgehen, um das Porträt zu übertragen. Immer mal wieder noch einmal auf den Kopf stellen und überprüfen, ob die Abstände zwischen den einzelnen Teilen des Gesichts stimmen, ob die Leerformen stimmen. Hier könnte man bestimmt noch ein bisschen korrigieren, um dann auch wirklich die Ähnlichkeit zu erreichen. Hier haben wir noch einmal ein anderes Gesicht, auch von Earth World, an dem ich jetzt noch einmal wiederhole, worauf es für mich beim Abmessen der Proportionen im Gesicht ankommt. Ich gehe immer von der Mittellinie aus, messe dann die einzelnen wichtigen Abschnitte des Gesichts wie Haaransatz, Augenmittellinie, Nasengrund, von Mundwinkel zu Mundwinkel und die Kinnlinie ab und übertrage diese Punkte auf meine Zeichnung. Gleichzeitig schaue ich nach dem Winkel der einzelnen Eckpunkte, die ich verbunden habe, also dem Winkel dieser Strecken in Bezug auf die Mittellinie und achte darauf, dass das alles zueinander einigermaßen parallel ist. Dann suche ich mir das Augengesichtsdreieck, indem ich von Mitte der Pupille und das Ganze verbinde mit einem Punkt auf der Nase im Grunde genommen. Es kann die Nasenspitze sein, es kann aber auch hier die Mitte am unteren Rand der Nase sein. Das mache ich jetzt hier, verbinde das miteinander und erhalte ein Dreieck, das in seiner Form ganz wichtig ist für die Ähnlichkeit meiner Zeichnung mit dem porträtierten Modell. Das letzte, was ich dann noch mache, um die Außenkontur gut darstellen zu können, ist die Verbindung zwischen linkem und rechtem Kiefergelenk
Das sehen wir hier bei ihr sehr gut, wo das ist, nämlich da, wo diese Form der Außenkontur diese Winkeländerung hier macht. Wir haben im Grunde genommen beim unteren Bereich des Gesichts immer 3 Winkeländerungen. Einmal hier auf der Wange, dann geht es hier unten in den Kiefer hinein bis zum Kinn, das dann wieder einen anderen Winkel hat. Und das wäre bei ihr hier die Wange, hier beginnt der Kiefer und geht bis zum Kinn. Und das Ganze natürlich abgerundet nachher, aber wir haben hier eine Verbindung, die parallel sein muss zur Mundlinie, zur Nasenlinie, zur Augenlinie. Das sind diese 4 wichtigen Punkte, die ich wirklich jedes Mal ausmesse, egal ob ich nach einem Foto arbeite oder das Modell vor mir sitzt. Ich hoffe, das war für dich hilfreich. Du kannst es anwenden, um deinen eigenen Porträts noch mehr Ähnlichkeit mit dem zu Porträtierenden zu verleihen. Alle Unterstützer unseres Videokanals bekommen dieses Video jetzt in voller Länge wieder zur Verfügung gestellt. Für alle Unterstützer unseres Kanals geht es außerdem jetzt noch ein bisschen weiter. Ich werde 2 Bilder, die in unserem Unterstützerbereich von Teilnehmern erstellt wurden, 2 Porträts, analysieren, kritisieren und gucken, woran es liegt, dass diese Person diesem Foto noch nicht 100% ähnlich sieht. Das zweite Foto, welches ich dann auch anschauen werde, ist dieses gemalte Porträt. Das also als Zusatzübung für alle Unterstützer, und allen anderen wünsche ich viel Spaß beim Ausprobieren jetzt dieses spannenden Themas und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal.